Oida. Also Miraak is Geschichte. Haltet still. Lasst mich euch einmal genauer ansehen. Was hast denn? Anzeichen des Wahnsinns. Verlust der Eigenwahrnehmung. Schwarze Flecken im Weiß der Augen. Dokumentierter Hinweis auf Hermaeus Moras fortwährenden Einfluss. Nein, ihr seht gut aus. Zumindest nicht anders als bei unserer ersten Begegnung. Wer? Ach, der. Ja, ich schätze, ihr habt ihn getötet. Oder Hermaeus Mora hat sich gegen ihn gewandt, als ihr wie der sichere Sieger aussaht. Oder ein wenig von beidem. Solstheim ist von Miraaks Einfluss befreit. Daher dachte ich mir schon, dass ihr alles geregelt hättet. Warum? Gab es irgendetwas Interessantes? Pass auf, irgendwas Interessantes? Eher nit. Was ihr Helden eben so tut, nicht wahr? Weniger hätte ich auch nicht erwartet. Nur noch diese schwarzen Bücher. Leider habe ich keine weiteren gefunden. So viel verlorenes Wissen. Ja, pass auf, ein schwarzes Buch gibt's noch. Guten Tag, Freund. Geht es euch gut? Talvas, möchtest du was? Jetzt, da mein Turm geheilt ist, kann ich mich um ein paar meiner aufwendigeren Experimente kümmern. So, ich sag mal, wenn der Kurier noch nicht kommt, dann dauert noch mit dem Grab. Das heißt, wenn wir das eine Grab noch abschließen, dann hauen wir ab aus Solstheim. Mann, der Miraak is erledigt. Und Aufgaben haben wir keine mehr. Mehr oder weniger. Bei der 3 in der Früh fliegen wir um da. Ich probier's nochmal. Pass auf, der Mister Eisenformer. Wenn er das nicht mag, dann hau ich ab. Dann kann er mich gern haben. Da geht nix. Ich kann es fühlen. Freya, möchtest du mit mir? Der Baumstein ist wieder frei. Die Einheit des Landes ist wiederhergestellt. Heißt das, es ist vorbei? Ist Miraak wirklich besiegt? Also Miraak, ja gut. Es war Miraak, der Solstheim bedrohte. Durch seinen Tod wurden Herma Moras Pläne wieder einmal durchkreuzt. Doch sagt mir, der Tod meines Vaters, war er wirklich notwendig? Gab es keine andere Möglichkeit, Miraak zu vernichten? Dann war es der Wille des Altschöpfers, ganz wie er sagte. Ich weiß, ich sollte nicht an ihm zweifeln. Aber es ist trotzdem gut, das zu hören. Danke. Schäfin, zweifelt nicht. Eins noch, Freund, wenn ihr erlaubt. Sie geht doch baden. Ich weiß, es steht mir nicht zu, aber dürfte ich euch einen Rat geben? Eine Warnung. Als Schamanin der Skaal bin ich für das spirituelle Heil meines Volkes verantwortlich. Ihr seid zwar kein Skaal, aber ein Skaal-Freund. Deshalb warne ich euch. Herma Mora hat euch in seine Dienste gezwungen, um Miraak zu besiegen. Lasst euch nicht von ihm weiter auf diesem Pfad locken. Der Altschöpfer hat euch, das Drachenblut, für einen höheren Zweck geschaffen. Vergesst das nicht. Geht mit dem Altschöpfer, Skaal-Freund. Der Altschöpfer. Wir schmieden erst einmal. Pass auf, mit Stahlbarren. Machen wir. Stahlrümmschild geht auch. Und mit der nächsten Stufe geht da was. Aha. Lob ich mir. Das ist auf 70. Des hab ich dabei, oder wie? Stahlbahn. Geht dann do aa was, oder wie? Jawohl. Dravins Bogen. Dieses Klump schleppt immer noch rum. Ja, pass auf, der Eisenformer. Wir warten e bissel, bis der mal aufsteht. Schön, euch wiederzusehen. Habt ihr die Elfen in ihrem Schiff gefunden? Gefunden hammer. Do is die Karten. Ich weiß, dass ihr große Gefahren auf euch genommen habt, um mir diese Karte zu bringen. Es gibt keine Worte, die meine Dankbarkeit ausdrücken könnten. Von nun an betrachten euch die Skaal als ihren Freund. Ich werde euch das Geheimnis des Stahlriemschmiedens anvertrauen. Wenn ihr mir Stahlriemen hierher zu meiner Schmiede bringt, kann ich euch etwas daraus schmieden. Bis zu unserem nächsten Treffen. Möge eure Jagd immer von Erfolg gekrönt sein und mögen eure Äcker reiche Ernte bringen. Ich habe von Deor gehört, wie ihr nach Baldur gesucht habt. Wer ist das dann? Und mich nur mir. Und genau nach dieser Art von Mut suche ich. Ich habe von Deor gehört, wie ihr nach Baldur gesucht habt. Das war sehr tapfer. Und genau nach dieser Art von Mut suche ich. Ganz genau, ganz genau. Allerdings werdet ihr dafür bezahlt. Ich will es euch gern erklären. Für mich als Historiker war Solstheim immer äußerst faszinierend. Oft habe ich Streifzüge durch die uralten Ruinen unternommen, die sich überall auf der Insel befinden. Ich kenne diese Ruinen mittlerweile so gut, dass ich aus dem Gedächtnis eine Karte davon zeichnen könnte. Deshalb ist mir der neue Durchgang sofort aufgefallen. Zu einem alten Grabmal. Es ist wohl von einem Erdbeben geöffnet worden, das durch eine der Eruptionen des Roten Berges ausgelöst wurde. Ich würde mir das gern genauer ansehen, aber diese alten Ruinen sind gefährlich und ich bin kein Abenteurer. Ich werde euch bezahlen, wenn ihr mir da unten Rückendeckung gebt. Ich meine, ich bin beeindruckend. Ich gehe bald wieder dorthin. Sucht mich bei den Ruinen auf, wenn ihr Interesse habt. Mal sehen, was wir dort finden können. Jetzt muss ich erst einmal für die Expedition packen. Das verlorene Erbe. Aha. Valoks Grab. Aber warte mal. Bräuchte einen Händler. Meine Mutter war eine Skaal, Handelst du? Doch sie verließ das Dorf. Interessiert mich gar nicht. Ich wurde in Himmelsrand geboren. Jetzt hätt ich die ganze Lebensgeschichte. Die Waffen der Skaal werden nie. Werft einen Blick darauf. Pass auf. Die Stiefel. Du, sag mal, hast du Pfeile? Orkischer Pfeil. Nemm ma. Irgendwas Besseres? Nix, gell? Einen Barren. Brauchen wir Barren? Stahlriemen nehmen wir mit. Bissel zum Verbessern, gell? Und dann hat der Kohle. Die brauch ich. Hätt er die Stiefel, gleich mal weg damit. Dukan. Vulkanglasschild. 69. Oder haue mer die Kettel aus, die mer sagt nur dazu. Von denen hab ich genug, gell? Passt schon. Auf Wiedersehen. Warte mal, Victor. Das, da müssen wir ein bisschen aufsteigen. Kevin, Victor. Ich bin erleichtert, dass ihr Baldor retten konntet. Offen gestanden war ich nicht bereit, die Schmiedin der Skaal zu sein. Möge der Allschöpfer uns vor den finsteren Mächten beschützen. Also, Morwen, du bist ganz egoistisch. Muss zugeben, oder? Meine Mutter war eine Skaal. Meine Armbrust mit dem Stahlbahn. Dieser 50. Etwas. Bumm, hat sich gelohnt. Verlorene Erbe. Wo sollen die sein? Skullbjörn Hügelgrab, das dauert noch. Warlocks Grab. Da drüben. Und das hab ich noch nicht entdeckt. Nicht dein Ernst? Vom Tierstein aus. Bleib ich oben. Grab, ich komme. Warte mal, die Markierung. Geht die weg? Jetzt. Die lenkt uns grad ab vom Wesentlichen. Ich glaub, wenn ich das Grab abgeschlossen hab, dann kommt das andere dran. Und dann haben wir's mit Solstheim. Das Grab, das ich suchte. Das verfluchte. Da drunten. Der ist schon drin, oder wie? Sprich mit Tastan. Tastan, bist du da drunten? Schon, gell? Bemerkenswert, nicht wahr? Dieses Grabmal war seit wer weiß wie lange versteckt. Seit vielen Jahrhunderten, denke ich. Vor uns liegen einige verschlossene Türen. Warlocks Grab. Vielleicht findet ihr ja heraus. Ich habe mich umgesehen. Und das einzig Interessante ist, So etwas macht alle Anstrengungen vergessen. Also, so wie's da ausschaut, wird das was Größeres. Alter. Ich weiß nicht, ob ihr die Drachensprache lesen könnt. Haben sie einen Grill? Aber das hier scheint eine Art Rätsel zu sein. Ein Opfer wird euch dem, was ihr sucht, Notwendiger Gegenstand. Und dann macht er wahrscheinlich das auf. Mir wurde immer gesagt, ich solle Ruinen wie dieser aus dem Weg gehen. Ein Key. Jetzt weiß ich auch warum. Brauch ich einen oder brauch ich zwei? Ich frage mich, ob diese Feuergrube Versucht einfach weiter etwas herauszufinden. So, wie schaut das aus? Da war zu, gell? Hat das ein Kettel? Ja, jetzt kumm her, der labert. Der labert pausenlos, wo is er dann? Dieser Ort. Wer weiß, welche Gefahren uns an diesem Ort erwarten. Vielleicht muss etwas in das Feuer gelegt werden. In das Feuer? Ja, natürlich. Sie lautet: Ein Opfer wird euch dem, was ihr sucht, einen Schritt näher bringen. Ja, natürlich. Ein Opfer. Ein Opfer wird euch dem, was ihr sucht, einen Schritt näher bringen. Ich soll do ein Opfer hinlegen? Wie mach ich das? Ich mein, irgendwelche Toten kann ich net rumschleppen. So, mein Kartenschein. Gib mir her do. Dann sieht er e bissel mehr. Das ist überaus aufregend, findet ihr nicht? Grad die Frage. Wie kriegen wir da ein Opfer rein? Was gibt's rund? Da irgendwo versteckt. Ein Schatzschild. Den hab ich gerochen. Bis unter das Wasser. Das heißt, ich muss da irgendwas ins Feuer ballern. Die Frage is grad, wie mach ich das? Kann man was beschwören? Was sagt denn der Fisch? Zählt der Fisch? Net, gell? Kann dran braten. Leben entdecken. Zombie, gib her do. Laaft der do drauf? Net, gell, die dumme Sau. Ein deppertes Opfer. Moment, dieser Schlungen. Gleich haut en drüber. Das is aa net, oder? Scheiße, wie mach ich das? Da is nochmal e Mutter. Du bist weitergeführt. Wir müssen ganz besonders vorsichtig. Vielleicht muss etwas in das Feuer gelegt werden. Gut, gut. Gehen wir weiter. Etwas ins Feuer legen. Aha. Einfach faszinierend. Karstaks Schädel, sag du dazu. Questobjekt, also. Kenne mer den irgendwas opfern? En Totenschädel. Sag du dazu. Taugt dem das? Probiere mer aus. In solchen Momenten wird die Geschichte für mich wahrlich lebendig. Zeit und Opfer? Net, gell? Scheiße. Und den umblasen? Was? Das ist überaus aufregend, findet ihr nicht? Das is aber Wildkas. War was? Net, oder? Kenne mer den weiter umdreschen? Net, gell? Vielleicht tät er das, wenn die abifallt. Wenn er abifallt. Also, wer singt da, ich tät mich abiblagen. Oh Gott. Hey, Mutter, wollt ihr drauf? Was? Da bin drüber blasen. Wenn ich ihm den schlag, was sagt er dazu? Was ist bloß los? Ja, fallt ja net drüber, gell? Wer weiß, welche Gefahren uns an diesem Ort erwarten. Hat er ein Problem oder wie mit dem Messer? Net, oder? Was? Oh Gott, hab ich's wieder drüber geschoben. So hab ich keine Energie. Eine Katastrophe. Ein totes Karnickel hab ich net dabei, oder? Wo das Opfer zählt. Aber sonst hast du nix, gell? Scheiße. Kein Opfer weit und breit. Was auch nützt hat. Liegt der gut? Nimmt er das als Opfer an? Gut gemacht. Sieht aus, als könnten wir uns die Richtung aussuchen. Da ihr ja scheinbar wisst, was ihr tut, Zeit. Könnten wir ja vorgehen. Ich weiß ja gar net. Hätt ich das anders auch lösen können? Wir sollten versuchen, nichts durcheinander zu bringen. Ah, die kann man tragen schon? Oh Gott, hab ich gar net gewusst. Jetzt weiß ich's.